Hallo, mein Name ist Heinz, Freunde, nenne ich mich auch Insel. Ich bin Jahrgang 1940, somit logischerweise über 70 Jahre alt, komme aus der schönen Kleinstadt Bamberg in Oberfranken, in Klammen, Bayern. Ich lebe allerdings schon über 20 Jahre in Spanien. Die ersten 10, 11 Jahre auf der Insel Portugia und jetzt über 10 Jahre auf Gran Canaria. Und nun ein kleines Video, nicht ganz ernst gemeint, dass ich alles so mag. Ich mag Sonnen, die mich wärmt, wohnen, wo's nicht lernt. Hunde, die laut bellen, schönen, hohe Wehen. Bier und guten Wein, schenk ich mir gern ein. Essen scharf gewürzt und nichts überstürzt. All das mag ich und ganz toll dich. Ich mag Kondry-Songs und Rock, Skat mit Ramsch und Bock. Lang spazieren gehen, Winde, die stark wehen. All das mag ich und ganz toll dich. Ich mag das Fußballspiel, Menschen mit Gefühl, Freunde mit Verstand, Burst aus der Hand. Ich mag Bogen nächtelang, Trennung ohne Zank. Ich mag Zärtlichkeit und Lust, Frauen selbstbewusst, Lachen übern Scherz, Umis mit viel Herz. All das mag ich und ganz toll dich. Ich mag Schengen ohne Dank, Treue ohne Zwang, Trocknen, Herben, Wein, Mal alleine sein. All das mag ich und ganz toll dich. Ich mag Gran Canaria, Mama und Papa, jeden Zergelsklon, meine Tochter, meinen Sohn, Sonntage im Bett, Eisbein, richtig fett. Ich mag fahren, fahren mit dem Rad. Bamberg, meine Stadt, all das mag ich und ganz toll dich.